Dor gehn mer noch up dere. Mir sin zurück in de ferne Galaxie un bei Alien Isolation. So, pass uff. Mir stehn do in de Transitstation. Was war de Plan? Falls Sie etwas an unserem Transitdienst zu bemängeln haben, füllen Sie bitte eines der zur Verfügung gestellten Formulare aus. Ja, sie wieder, die dumme Kuh. Ja, pass uff, de Plan war: Sperren Sie die Kreatur in de Serverfarm ein. Des is de Plan. Ein blöder Plan. Der gfallt mer net. Wo möcht ich dann do hin? Hier, do uff. Ja gut. Einer muss mache, oder? Ich mein, die Marshals, die mer getroffe haben, die machen des net. Die machen sich die Finger net dreckig. Was sagt er dann? Kommt er? Ja, Lumpe. Bist du do? Pass uff, do wart ein Terminal. Aber dafür brauchst en Code. Do brauchst en Plasmaschneider. Ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, hab ich zuletzt eine Lötlampe gekriegt. Aber hier wird geplasmat, net gelötet. Siehst, glaub ich. War do schon mal, kann des sei? Ja, wer is des do? Also, bumm, do geh ich net raus. No weapons. Un do haben mer die Security. Hey, so gehn mer do rein. Oh Gott, do ruppelt's. Die Feuerlöschanlage, zefix, die Bude brennt. Bitte versammeln Sie sich am Wer quatscht do? nächstgelegenen Brandschutzsammelpunkt. Dies Was möcht ihr? ist keine Übung. Bleiben Sie ruhig. Leg die weg do. Die Feuerlöschanlage, die is do drin, pfui Deiwel. Muss ich do durchkämpfen. Durch die giftigen Dämpfe. Feuerlöscher, wo bist du? Ja, nicht do, ha? Bumm, die Lage gelöscht. Ich mach noch e kleine Dusche für zwischendurch, geht schon mal. Wo is voll? Ja gut, dann passt das. Un do geht nix mehr, oder wie? Game over, tät ich sagen. Batterie brauch ich aa keine. Bin dran voll, oder wie? Für ein Medikit, was brauchst denn du? Die bastelt, passt schon. Irgendwas Wichtiges dabei? Aa nix. Einen Sensor, den ich net brauch. Wo brauchst du die Sensoren? Braucht einen Sensor? Do braucht er einen. Aber, wart einmal. Wenn ich den do rein tu, dann is do einer frei, gell? Dann kralle mer den annern aa noch. Dann loss ich nix do. Geht das? Wade, was ist los mit dieser Station? Die fällt schon seit Längerem auseinander, aber dank der Stilllegung sind auch die meisten der Systeme abgeschaltet. Hinzu kommt, dass alle zu sehr damit beschäftigt sind, zu überleben, als dass sie irgendwas instand halten könnten. Und voilà, Chaos. Etwas Chaos, man ich schun nik. Der Blechgewihr. Flammenwerferöl. Ich dät mal sagen, do geh ich nik durch. Nik, dass ich den Alarm auslös. Und zuletzt hab ich ja meinen Flammenwerfer gekriegt, gell? Das heißt, wenn er kommt, der Lumpe, dann kriegt er ene drüber brennt. Und wir schleichen wieder. Meistens gesünder. Oh, Scheiße. Möcht er durch die Lobby? Oder komm ich do durch? Sensor brauch ich keinen. Und das da ist zu. Bin ich da wieder? Scheiße, ich muss da durch. Und die Deppen haben das gehört. Scheinbar nik. Da unten rumpelt, gell, keiner hört das. Oh, Kacke. Wir müssen nach rechts. Aber ist das unten oder befindet sich das oben? Mein Freund hat gesagt, er hätte es gesehen. Manche kommen also davon. Wenn wir es sehen, rennen wir einfach. Hat er mich gesehen? Nee, oder? Bin doch ein Mäuschen. Wir werden bald schlafen müssen. Ich pack das nicht viel länger. Jetzt werd ich den Xenomorph noch lock. Da macht das gut, oder? Freunde, Attacke! Marschiert durch. Am besten ungesehen. Alles uff? Nein. Was sagt dann? Dramatic? Die Station ist wie ein Friedhof, oder? Der Server-Jupp, ja, das weiß ich schon. Und es war keine Neuigkeit. Da ist der eine und der zweite. Es musste wahrscheinlich geschehen, aber es war deine Idee, nicht meine. Einer da drum. Ich bin mir sicher, dass sie hier waren. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Vielleicht muss ich da oben her. Es fühlt sich einfach so falsch an. Wohl ein Albtraum sein. Oh, Scheiße. Bin froh, dass ich euch gefunden hab. Mein Freund hat gesagt, er hätte es gesehen. Alter Burm. Manche kommen also davon. Bisschen Geduld üben. Dann kommt Dummi. Wir werden bald schlafen müssen. Ich pack das nicht viel länger. Und du siehst mich nicht. Scheiße, da ist zu. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Alter Burm, unten ist nix. Wir müssen rauf. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Das fühlt sich einfach so falsch an. Und ich wollte hoch hinaus. Muss aufpassen, gell, nicht, dass er runnerrutscht. Es musste wahrscheinlich geschehen, aber es war deine Idee, nicht meine. Also, Buam, zweiter Versuch. Er tut schärf über die Treppen. In einem Zug. Ach so, er fummelt da rum. Ja, die Fummler. Los, wir schaffen das. Hat er mich gesehen? Nee, oder? So, jetzt fummelt der Depp unter Tisch rum. Sicher, dass sie hier war. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Aber es fühlt sich einfach so falsch an. Freunde, vorwärts marsch! Ist da drüben gerade was explodiert? Das ist das geringste ihrer Probleme. Die Kreatur ist in der Nähe. Ihr habt's gehört. Hauen wir ab. Ja, und hopp, das trifft dich gut. Ich schleich mich aa. Komm, ich geh da rein. Nach unten, das ist ein guter Plan. Das sehen wir gleich. So, da bin ich jetzt. Wo bin ich jetzt? In der Schatzkammer, jawohl. Schrott, den ich net brauch. Und da brauch ich wieder mal den Plasmaschneider. Zefix. Wann krieg ich den? Der wird das Leben erleichtern. Ripley, affi do. Pass auf die Spinne da unten. Solang die unten bleiben, bin ich zufrieden. Neuverkabelung. Bumm, schon aus, hat die fort. Nach meiner Plagerei. Da, wir brauchen Strom. Selber, Jupp. Ja, Mann. Den Plan weiß ich schon. War da was zum Speichern? Nein. Seh nochmal auf, wie schaut denn aus? Tja, Communication. Das ist ein guter Plan. Ein schlechter Plan, schön. Mein Ziel ist da hinten. Pass auf, was gibt denn da? Was sagt der Mo? Ich seh das nimmer schön. Sensor. Was hat er da studiert? Schön. Plasmaschneider. Scheiße. Oder muss ich wieder da hinten obi? Wo ich schon mal obi bin. Dort links im Eck. Hat er gemeint. Wait, die Kreatur. Wie sollen wir sie einsperren? Der Turm wurde dazu entworfen, hochwertige, aus dem Gasriesen gewonnene Verbindungen zu verarbeiten. Vorkehrungen zum Schutz vor Piraterie bestehen weiter. Der Turm kann abgesperrt werden. Lüftungsschächte, Türen, alles. Sie bauen quasi einen Käfig um die Kreatur und Ricardo verriegelt ihn. Einsperren. Warum erschlagen mer's net? Ich glaub, einsperren und in die Luft sprengen ist der bessere Plan. Meiner Meinung nach. Die Tür geht auf. Aus welchem Grund? Ich glaub, ich geh lieber. So, pass auf. Der technische Support. Da war ich schon mal. Die Goodies da unten, ein bissel Schrott, gell, den ich brauch. Ich mein, mein Inventar ist voll. Der Eingang ist direkt vor Ihnen. Servus, Jupp, genau da vorne. Warte mal. Im Rezeptionsbereich, um die Tür zu öffnen. Kumpel, du warte mal. Möcht ein bissel speichern. Aber jetzt schau ich mir die Bikini-Fotos an. Und wieder mal Hot Food, aber immer noch ein Pfennig dabei. Dort einmal speichern. Denn wenn mer's net tun, dann rächt sich das. Der Gockel, der wackelt immer noch. Ein Dauerwackler. Und, komm ich da rein? Komm ich net schön, du Depp. Wie hat der geheißen, der Androide? Wade oder so? Der ist ein Volldepp. Genau da rein. Und, wie krieg ich das auf? Wie schaut denn aus? Hat der ein Knöpfel für mich? Vielleicht ein Terminal. Eine sinnlose Anfrage. Freunde, und Sesam öffnet sich. Sie müssen alle Sicherheitstüren und das Treppenhaus schließen. Dann den Vorratsspeicher, Wartungszugang und die Server-Hub-Rezeption. Erstatten Sie unterwegs Bericht. Der Ricardo, auf den darf ich mich net verlassen. Der Möchtegern-Marschall. Und wer ist das? Das ist mal Franz Xaver. Bitte net Androide. Oder möcht er Watschen haben? Ich frag gar net. Pass auf, da haben sie eine saugeile Western getan. Aha. Ja, bist du auf Streit aus? Den kannst haben. Eine Ripley wie ich, die haut auch gerne mal zu, wenn's sein muss. Das Treppenhaus absperren. Dem seine Pläne. Ja, der Kasperl. Ja, hat er noch mehr? Fünf Pistolen. Ja, das, hier bei seine. So, lasst nix zurück, hat er gemoant. Jemand braucht er schon mal. Ja, pass auf, der Kasperl. Die Aktualisierung der Karte. Geht der drum oder drunten? Blechgewebe, wie schaut denn aus? Da haben sie uns verrammelt. Da sin mir die gekommen. Was ist, da kommt er. Ja, ich sag mal, er möcht da hinten rein, oder? Zu meiner Linken. Und ihr, der Depp. Und mich hier. Der macht sich so seine Notizen oder was? Und schmeißt mit die Koffer um sich. So, das Gute ist, da drum ist auch die Tür. Scheiße, Mann. Geht mit durch. Mann, da drum kann ich immer noch marschieren. Wenn er für mich. Und Terminal, was hast du für mich? Ja, hast du Neuigkeiten? Die Sicherheitsgitter. Freigeben, Fehler, gibt nix. Audio gibt auch keins. Zubehör haben wir auch nix. Und wir benötigen kein Zubehör. Pass auf, die 1000. Leuchtfackel. Was möcht denn da? Abriegelung. Chefin, abriegeln. Wartungszugang verschlossen. Bestätigt, Ripley. Und das halt den Xenomorphen auf. Die möcht ich sehen. Wobei die halt reinschauen sollen.